So, als nächstes haben wir Asdren mit Bad Vibes. Beat by Kalo und Merela. So. Wollen wir uns das mal geben. Melodie ist schon mal nice. Yeah. Gib mir dir Bad Vibes Zwischen den Gangs, Heinz. Liebe das Fest, Heinz. Doch für mich bleibs. Baby, ich weiß, ich vergifte uns zwei. Du und Leifers, Kümme, Baby, gib mir noch Zeit. Baby, please don't cry. Gib mir dir Bad Vibes Zwischen den Gangs, Heinz. Liebe das Fest, Heinz. Doch für mich bleibs. Du. Baby, ich weiß, ich vergifte uns zwei. Good life is coming, Baby, gib mir noch Zeit. Baby, please don't cry. Hook ist geil. Bleibt im Kopf. Auch dieses mit den Bad Vibes. Aber ich hätte weiter noch ein paar Zeilen auf Bad Vibes noch gemacht. Und dann gegen Ende die letzten zwei Zeilen noch mal was anderes. Aber ansonsten immer auf Bad Vibes Wie dein Das war schon geil auf jeden Fall. Hört sich auch nice an, aber ich hätte mir da noch ein bisschen mehr gewünscht. Auf Bad Vibes. Herzen und Gärten sind eis laut. Gefangenen im ewigen Kreis laut. Oh, wow. Das war auch nice, ne? Auch eine schöne Melodie halt, ne? Schöner Beat. Die Stimme ist auch sehr, sehr wohlig, ne? Hier drauf. Also hört sich auch vom Sound knackig an. Baby, ich weiß, ich vergifte uns zwei. Good life is coming, Baby, gib mir noch Zeit. Das habe ich nicht ganz verstanden. Oh, yeah. Baby, ich weiß, ich vergifte uns zwei. Good life is coming, Baby, gib mir noch Zeit. Das habe ich nicht verstanden. Oh, ne Witz. Herzen und Ketten sind eis laut. Und dann ewigen Kreislauf. Ja? Das ist eine nice Zeile. Aber auch Spiegelbild auf Liebe gibst. Das ist, ey, schöne Reime. Sehr schöne Reime, schöner Flow. Und dabei auch noch schön gesungen. Inzetzt vom eigenen Spiegelbild. Versteh nicht, warum du mir Liebe gibst. Du versprich dir bessere Zeiten und dass ich den Weg zu dir wieder find. Runde Rosen und Hardbreaks. Losgeflogen nach Marseille. Oh, und dann auf einmal eine ganz andere Stimmlage. Als wäre es jemand anderes gerade, der Feature-Part oder so. Krass. Versteh nicht, warum du mir Liebe gibst. Du versprich dir bessere Zeiten und dass ich den Weg zu dir wieder find. Rote Rosen und Hardbreaks. Losgeflogen nach Marseille. Liebe tut weh mit der Zeit. Doch du liebst genug für uns zwei. Fertig mit leeren Versprechen. Meere voll Tränen, auf denen die Segel gesetzt sind. Genug deiner Aura verschwendet. Der Shit ist vorbei. Das Kapitel der Trauer beendet. Boah, ey, der hat echt eine geile Stimme, ja. Mir gefällt seine normale Stimme wie auch seine Gesangsstimme. Heftig, man. Heftig. Es gibt mir echt gute Vibes, man. Good Vibes anstatt Bad Vibes. Wir werden blöde schmieden. Na, wir werden erst geblieben. Babe, du veränderst vieles. Alles in den Geschrieben. Wir werden blöde schmieden. Na, wir werden erst geblieben. Baby, du veränderst vieles. Aber ey, wenn man das jetzt öfter hört, die Hook, ja, dann, ja, kann man das auch so lassen. Ja, das ist halt wieder Meckern auf hohem Niveau. Aber so kann man die Hook auch, ja, so hätte ich das auch geil an. Also, wenn man sich da so drauf einlässt und öfters die Hook gibt, so. Geile Harmonie. Boah, geiler Beat, ey. Wirklich geiler Beat. Geile, geile Vibes. Mir gefällt einfach die Gesangsstimme. Auch die Rapstimme, ey. Fettes Brett. Ohne Witz. Sehr, sehr geil. Auf jeden Fall. Ja, es ist heftig. Also, es ist wirklich heftig gemacht. Auch schönes Video. Passt alles sehr, sehr, sehr gut. Ja, Mann. Ist, das ist doch nice, Alter. Das ist nice. Es gefällt. So. Wenn wir gerade dabei sind. Warte mal, hier ist sowas anderes. Noch nie von dem gehört, aber ey. Hört sich echt nice an. Ohne Scheiß. Ich hab doch abonniert. Scheißegal, was ihr wollt. Wollt ihr. Dein Ball sitzt ich im Roads. Roads, yeah. Der Rest liebt mir schon fair. Yeah. Drop it like it's hard. Ist die Attitude. Jeder deiner Jungs springt auf. Alley, you shut the fuck up. Ich rede nicht mit TikTok, Bitches. Big Boss Business, weil der King all in ist. Okay, das andere hat mir schon ein bisschen mehr gefallen. Aber ist eine coole Nummer auf jeden Fall. So.